die Mutter Natur, natürlich. Das Thema habe ich ja wunderbar gefunden. Gestern hat ein Freund von mir, also besser gesagt ein Student, ja empfohlen. Er sagte, dass wie verbringen wir Zeit, wie viel Zeit verbringen wir in der Natur? Könnten wir über das diskutieren? Und ich habe ja gerade ja gesagt. Warum nicht? Wir haben ein neues Thema und das wäre vielleicht ein sehr gutes Thema. Also, Freunde, wir meisten wohnen in Städten heutzutage. Also im Dorf wohnen auch einige schon, ja, aber wir würden normalerweise, wir haben einen Traum. Okay, ich war auch eigentlich im Dorf. 20 Jahre oder 23 Jahre war ich von Geburt an nur im Dorf. Aber jetzt, seit langem, ich bin in Städten, in Kalkutta, Hyderabad, Bengaluru, Pune, ja, also in Jaipur auch. Jaipur ist auch eine große Stadt, kann man sagen. Wenn wir in Städten wohnen, haben wir eigentlich nicht diese Chance. Aber wir bereuen nicht. Wir sind so zufrieden. Wenn man ja jetzt auch vielleicht fragt, die meisten wohnen einfach in der Stadt. Sie haben keine Verwirrung. Wir sind so zufrieden mit Stadtleben, dass wir eigentlich nicht an Natur denken. Und wenn wir in die Natur auch gehen, dann finden wir einen kleinen Garten irgendwo, aber dafür haben wir normalerweise keine Zeit. Wir führen ein hektisches Leben. Normalerweise keine Zeit für Natur. Das sehen wir als extra. Irgendwann, wenn wir Zeit haben, dann ja, machen wir, gehen wir, besuchen wir vielleicht einen Wald. Aber was denken Sie, Freunde? Ist das wirklich? Sollte das so sein? Dürfen wir? Ist die Natur nicht so wichtig? Normalerweise wir denken, warum brauchen wir Natur? Wir leben schon. Kein Problem. Also, wann waren Sie letztes Mal in der Natur? Oder normalerweise, was ist Ihr Alltag? Wie viel Zeit verbringen Sie also in der Natur? Wir würden das hören. Bitte schon, wer will damit beginnen? Ist Natur wirklich so wichtig? Ja, kann ich? Bitte schon, gerne. Ja, das ist mein Lieblingsthema. Ich lebe in der Natur zu spazieren. Ich lebe in der Natur mit Fahrrad gehen. Und manchmal gehe ich in Bergstation für Trekking machen. Ja, ich mag das Stadtleben nicht. Früher war ich in Bangalore. Es gibt viele Verkehr, viele Leute. Ja, ich muss sagen, dass einer der Gründe, warum ich nach Deutschland gekommen bin, ist, äh, ich wollte in der Natur oder nahe der Natur bleiben. Ja, hier jeden Abend gehe ich spazieren. Es gibt ein kleiner Wald nahe meiner Wohnung hier. Das ist ein schönes Wald, kleiner Wald. Jeden, und ich muss sagen, dass äh, umso mit der Natur verbinden ist, ist am Sonntagmorgen spazieren. Warum? Sonntagmorgen. Okay, warum Sonntagmorgen? Äh, ganze Welt noch schläft am Sonntagmorgen. Es gibt keine Verkehr, keine Öffentlichkeit, kein Laut. Okay, man kann mit in der Natur verbinden. Das ist meine Erfahrung und Sie auch bitte erfahren. Ja, zum ersten Mal
zum ersten Mal verliebe ich mit in der Natur, als ich erste Mal eine Ort Uti besuchte. Ja, das war mein erste Mal, sah ich ganze Natur. Äh, ich besuchte viele Plätze in Südland. Es gibt viele Natur, zum Beispiel Western Ghat, von Maharashtra Konkan Railway bis Bangalore, Bangalore, Mysore, Ooty, Kodaikanal, and Tekadi. Es gibt viele Plätze in Kerala auch. Ja, ja, nicht nur in India, sondern auch in Europa. Ich habe besucht viele Plätze. Okay. Ja, das ist alles meiner Seite. Danke. Wirklich, sehr schon, da haben Sie recht. Also, wir lernen eigentlich das nicht. Ich sage selbst das. Ich war, also bis 23 Jahre war ich nur im Dorf, aber trotzdem habe ich nicht gelernt, wie man die Natur liebt. Ich war ganze Zeit in der Natur, aber trotzdem, das war also automatisch. Ich habe das nicht so gelernt. Ich Ja. musste da in der Natur arbeiten. Das Leben gehört uns, Freunde. Also wie, mit wem, was wir machen, wie wir unser Leben fortsetzen, das hängt von uns ab. Wir beschäftigen uns mit diesen Materialien, also materielle Sachen zu erschaffen. Aber könnten wir auch irgendwann so denken, dass haben wir etwas Besseres, Gutes, Schöneres zu tun? Oder ist das genug? Wir müssen das lernen. Automatisch kommt das nicht. Also wenn Sie glücklich sind, dann haben Sie auch solche Freunde, Sie in der Natur vielleicht Zeit verbringen. Dann spricht man ja auch demgemäß. Wenn ein Freund spiritual denkt, dann kann er sowas Ja. sprechen. Ja. Man kann mit der Natur sprechen, selbst sprechen. Ja, wir haben einige Ideas auch. Du bist allein sein mit der Natur. Das ist wunderbar Gefühl, kann ich sagen. Ja, Genau, ja, richtig. Vielleicht die Bäume, vielleicht. ja, Also alles will was sagen. Wenn wir gute Ohr haben, dann hören wir die Vögel. Wenn wir ja, gute Augen haben, dann können wir was sehen in der Natur. Normalerweise, wir sind da, aber trotzdem sehen wir. Wir loben das nicht, was wir haben. Alles liegt vor uns, aber wir schätzen das nicht. Sind wir glücklich oder wir sind vielleicht überglücklich mit diesen materiellen Sachen? Okay, wer ist jetzt bitte dran? Würden Sie Ihre Erfahrung mit der Natur oder verbringen Sie gar keine Zeit? Ja, Ja, bitte. ja, Wer ist dran? Shubham? Hallo, ja, ich bin da. Gayatri, möchtest du zuerst sprechen? Bitte, mach mal weiter. ja. Hallo. Ja, Pooja, dann Ja, Shubham. hallo, Sir. Hallo zusammen, ich heiße Pooja. Das ist sehr interessant Thema. Jetzt möchte ich meine persönliche Erfahrung erzählen. Urlaub ist sehr wichtig für unser Leben, um ruhig zu sein. Wir brauchen nicht nur im Urlaub zu machen, sondern auch hilft es, um Stress abzubauen. Wenn wir Stress haben, ruhen wir aus. Jeden Tag arbeite ich viel, aber am Wochenende weder arbeite ich noch studiere ich gern. Die Situation in meiner Heimatland ist sehr interessant. Viele Leute hatten Urlaub machen, am häufigsten reisen sie gern auch. Alle lieben sind in der Natur Menschen wandern, um sich zu entspannen. Wenn man Freizeit hat, macht Verein zu fahren.
Heutzutage wegen der Corona-Zeiten alle bleiben seit langem zu Hause, aber ich schlage vor, Besuchen in der Natur gut ist, um fit zu bleiben. Jetzt möchte ich meine persönliche Erfahrung erzählen. Ich mache Urlaub immer in der Berg. Letzte Woche wandere ich äh, in der Berg nach Shimla. Es ist sehr abenteuerlich für mich. Ich mache viel Spaß. Ich gefühle froh und genieße Schneefall. Das war echter Schneefall des dieses Jahres. Ich vergesse diese Erfahrung nie. Persönlich hätte ich für Urlaub in der Berg. Urlaub ist nötig, um Freizeit zu verbringen. Umsonst Leben wird langweilig. Ja, das ist alles von meiner Seite. Vielen Dank. Jay Sean. Ja, sehr gut. Wir haben Andreas aus Afrika. Hallo Andreas. Hallo, hörst du uns? Hallo Adrisa, Entschuldigung, ich habe nicht richtig. Adrisa, hörst du uns? Du bist vielleicht in Afrika, oder? Okay, ja, vielleicht später. Kein Problem. Ja, Freunde, also wenn wir mal in der Natur sind, dann es gibt so viel. Okay, ja? Adrisha, wir hören dich. Hallo. Ja, und ja, ich komme. Ja, ich möchte auch, ja, okay. In meinem Heimatland, ich finde es auch sehr wichtig, denn ich gehe auch mit den Kindern zur Weide und ich finde das sehr interessant, weil ich den Vögeln singen hören. Ja, deshalb finde ich das Leben im Natur sehr schön, weil wir alles in Ruhe ist und man kann die Bäume beachten und ja. Klar, also Afrika-Kontinent ist wirklich also die Menschen sind vielleicht ja noch glücklicher da, nur die Natur, immer noch. Ja, Ja. Was ist dein Heimatland? Mein Heimatland ist Burkina Faso, das ist aus Afrika, ja. alles klar. Es gibt eigentlich so viel Freiheit in der Natur. Die Vögel gibt es da, Kuhe, wie du gesagt hast. Ja, Wald und ja, schöne Bäume, ja. Klar, richtig. Ja. Vielen lieben Dank. Also, Okay, danke. das ist wirklich immer schon in der Natur Zeit zu verbringen. Nach dem hektischen Tag oder frühmorgen können wir vielleicht uns einige Momente schenken. Nicht an. Okay. Ja. Okay. Ja. Okay, danke. Okay. Wer ist jetzt dran, bitte? Das ist cool. Ich fühle mich auch eigentlich sehr stolz, wenn die Freunde von der ganzen Welt hier mitmachen. Jemand ist jetzt in Polen, ja, Surendra, und Anil ist in Deutschland, du bist in Afrika. Das ist ja so schon, wirklich. Von unterschiedlichen Kontinenten treffen wir uns sogar jeden Tag. Okay, wer ist jetzt dran, bitte? Shubham, du wolltest was sagen. Bitte schon. Ja. Jeder Form der Natur, zum Beispiel Pflanzen, Tiere, Luft, Flüsse, Berg, Mond und hat sehr wichtige Bedeutung in unserem Leben. Und wir, die Menschheit ohne die Natur nicht überleben. Und die Natur sind unser bester Freund und als die Erde
die Natur ist unsere Mutter und auch sie ist unsere beste Lehrerin auch. Und die Natur hat das Eigenschaft oder die Natur ist auch ist das beste Heilmittel für uns. Und die Natur hilft uns entspannen, unterhalten und wenn wir Spaziergang in die Natur machen, dann fühlen wir oder berühren wir die Grünheit oder die Schönheit der Natur und das macht Spaß unserem Geist. Und die Erfahrung, heutiges Thema ist ein echtes Thema. Wir Erfahrung mit der Natur. Solange ich mich erinnern kann, ich ging immer zu meinem Onkels Haus, als ich Kind war. In Onkels Haus gibt es ein Gebiet oder was sagen. Es gibt einen Raum, wo nur ein Baum ist, Baum vom Neembaum. Und an dem ich mich immer wiederfinden kann. Oder es ist ein Boot, an dem ich immer sein will, möchte und bleiben, immer sein werde. Und dort ich kann alles machen. Das ist ein Boot und das ist ein Boot, wo gibt es kein Regel, keine Familie und keine Freunde nicht auch mehr. Und manchmal Freunde sollen dort sein, aber nur ich und das Baum, nur ich und das Baum vom Neem. Und als ich Kind war, konnte ich den Baum nicht klettern. Ich dachte damals, dass es ist zu weit aber ich versuchte immer, das Baum zu klettern. Aber das habe ich nicht gelungen in meiner Kindzeit. Aber jetzt verstehe ich, es ist einfach. Und aber wenn ich mit dem Baum bin, fühlte ich mich immer, dass er spricht mit mir. Oder wenn das Baum ich umarme den Baum, dann spüre ich mich die heilende Energie. Und das war wirklich toll. Und jetzt bin ich in meiner Stadt in Pune, gibt es sehr, sehr kaum Bäume. An der Straße ist sehr oft die Bäume nur in den Garten, aber auf der Straße, in der Straße gibt es nicht viele. Und ich möchte nur zu meinem Onkels Haus besuchen, aber leider ist das kann nicht mehr machen. Aber ich erinnere meine solche Ferien oder die Zeit meiner Kindheit, wo ich die Bäume immer ungeahnt habe. Und zweite Ding, die Wasser. Wasser ist auch eine Form der Natur. Und Wasser in der heutigen Stadt gibt es nicht viele Flüsse und gibt es Flüsse, aber die saubere oder reinige Flüsse gibt es nicht. Deshalb wir können nicht mit der Wasser spielen, aber wir haben die menschliche ergestellte Schwimmbad. Und ich liebe die Schwimmer. Ich liebe das Gefühl, auf dem Wasser zu schwimmen oder mich fast gebe ich Lust zu fühlen, wenn ich auf dem Wasser bin oder in dem Wasser bin. Und wenn ich in dem Wasser bin, dann ich fühle mich total entspannt und ich genieße die Wasser oder ich sprunge im Wasser und das Spielen mit dem Wasser wieder ein schönes oder nicht vergessenes Gefühl ist. Und
weder ein schöner Gefühl. Aber wir sind Menschen, wir sind alle abhängig von der Natur und Natur hat beide Seiten. Ne? Wir wissen schon, dass muss zwei Seiten haben. Einerseits ist Natur hat die Kräfte, uns zu schätzen und auch die Fähigkeit, die alles uns oder die alle gesamte Menschheit zu zerstören. Deshalb wir müssen die Natur erkennen und alles gut machen, was für Natur ist. Und wir müssen die Natur so lassen, wie sie ist. Oder wir müssen die Natur einfach genießen. Nicht extra sinnbildlich oder menschlich Sachen dazu hinzufügen. Ja, vielen Dank. Das ist alles von meiner Seite. Jay Sean, Shubham, wunderbar. Also so erzählen wir eigentlich, wie wir Zeit mit wem. Das ist ja auch ein Problem. Viele von uns gehen nicht an die Natur. Sie sagen das, nein, wie kann ich? Also ich bin allein, ich brauche einen Kollegen. Wenn jemand mit mir ist, dann kann ich. Also wir denken so und dann gehen wir nicht normalerweise. Das ist unser Leben, Freunde. Das Leben ist noch vor uns. Wir sollten vielleicht ja unseren Weg finden. Nicht, weil die anderen das nicht machen, dann mache ich auch nicht. Schade. Wir müssen vielleicht. Und dafür brauchen wir auch nicht. Es braucht zu wenig. Ich brauche vielleicht nur meine Schuhe oder nichts mehr. Und alles ist da, verfügbar. Aber trotzdem, was stoppt uns? Wir sind vielleicht mit Materialien so viel beschäftigt, dass das kommt nicht in Betracht. Dass wir denken daran nicht. Das ist mein Leben. Ich muss eigentlich irgendwie die Zeit, ich muss meinen eigenen Weg finden. Aber meistens, wir machen etwas, was die anderen machen. Schade. Okay. Ja, wer ist jetzt dran? Wer würde... Ja, kann ich. Bitte schon, gerne. Ja, ich sage meine persönliche Erfahrung. Ich bin von Uttarakhand und deshalb ist mein Haus in Uttarakhand. Wenn ich frei habe, möchte ich nach Uttarakhand fahren und ich fühle mich wohl und man kann tief atmen und es gibt keine Stressiges, man kann ihre Stressig abzubauen und oder friedlich sein. Und es gibt so frische Luft und Wasser. Ich sehe aller Grund und ich bin sehr fröhlich. Und es ist großer Vorteil ist, es gibt nicht so viele Luftverschmutzung. Und aber deswegen kann man gesund sein. Und aber es ist ein Nachteil, es gibt nicht so viele Arbeitslager. Und deshalb man kann nicht so viel Geld verdienen. Das ist alles. Aha, klar. Geld stoppt uns. Ja, das ist auch die. Ja, wenn ich denke, warum bin ich hier in Jaipur? Ich komme aus Nawalgarh. Vielleicht für das Geld. Die Arbeit zieht uns eigentlich. Aber trotzdem, wo wir wohnen, Natur ist überall. Das bedeutet nicht, dass Uttarakhand ist da und Natur ist nur da. Oder in meinem Fall, Nawalgarh ist da, aber Natur ist auch hier. Es gibt vielleicht einige Gärten. Wir brauchen, auch wenn wir draußen nicht gehen, vielleicht wir können unseren eigenen Garten haben. Und da einfach diese Bäume einfach gucken, gießen und dann fühlt man, sie fühlen sich, wie sie erfüllt haben. Also es gibt Bäume, aber dann hat man ein Gefühl von drin. Natur ist überall. Wir können ein bisschen Zeit vielleicht dafür sparen. Oder? Okay. Und wenn es regnet, nach dem Regen sehen wir, die Atmosphäre ist ganz anders. Alles, diese Tropfen kann man, diese Blätter von Bäumen. Und
wenn wir eigentlich so beschäftigt sind, dann hören wir auch nicht Vögel, die ganz uns herum sind. Wir hören das auch nicht. Wir brauchen dann offene Ohr und vielleicht gute Augen. Augen haben wir schon, aber dann, man kann nur sehen, was man will. Man kann nur hören, was man will. Wenn Sie oder wir mit etwas, also mit tiefer Sinne beschäftigen, dann hören wir was anderes nicht. Egal, Natur, andere Menschen, wir sind beschäftigt. Wir sind zufrieden mit uns nur. Ja, Saurabh, wer ist jetzt dran? Gaurav, wollen Sie dazu was sagen? Haben Sie auch Erfahrung? Aber natürlich. Ja, können Sie mich hören? Ja, bitte. Okay. Das ist ein sehr interessantes Thema. Mit Natur zu tun muss man immer verstehen, was Natur für eine derjenige bedeutet. Zum Beispiel für eine, es kann sein, ins Meer baden, sich zu baden. Für andere kann es bedeutet, dass ja, ich klettere die Berge und das ist auch okay. Aber was bedeutet Natur, ist eine wichtige Frage. Und für mich persönlich bedeutet es nicht nur der Erde und der Umgebung, aber es bedeutet auch für die Tiere, die in dieser Umgebung bleiben und wohnen. Und wenn sie einfach dort jagen können, ist das ja wie Natur. Das ist wie in Afrika und auch in Antarktika mit den Bären, die Fische fahren können. Und sie können ohne Störungen die Fische fahren können und fassen können. Und auch wenn die Geparden können die roh jagen, das ist Natur für mich. Und wie wichtig Natur ist, können wir verstehen, wenn wir diese Effekte oder Konsequenzen von Krankheiten sehen. Zum Beispiel, früher hätten wir nicht so viel über Bauchgiftung gehört und diese Krankheiten, die leiden wir an aufgrund der Giftung der Nahrungsprodukte. Und wir nutzen so viele Pestizide, dass unsere Nahrungsprodukte sind nicht gut jetzt und die Vögel füttern das und dadurch können wir die Konsequenzen sehen, dass jetzt wir nicht so reiche Nahrung oder Essen konsumieren können. Und das ist ein Nachteil unserer Entwicklung, dass wir in Angriff nehmen sollen. Und wir schaden unserer Natur jeden Tag. In der Namen der Entwicklung schaden wir der Natur regelmäßig und dann sagen wir auch, dass ja, wir machen etwas besser, wir sind ja jetzt besser als früher, aber jetzt sind wir überwachen wir nicht so gut und das sollen wir verstehen und das sollen wir in Angriff nehmen, unsere Lebenswelt zu erhöhen. Das ist alles von meiner Seite. Danke für Ihre Aufmerksamkeit und geduldiges Hören. Vielen lieben Dank, Gaurav. Ja, Sie haben recht. Also wir müssen ja auch verstehen, was die Natur ist. Die Vögel, die Tiere, alles, was uns herum. Was ist Natur? Okay, das ist ja wirklich, das finde ich toll. Und ich würde Ihnen auch dann vielleicht hier, also Definition zeigen. Moment, was sagt dann Google? Was ist die Natur? Okay, also hier steht es, was an Organischen und also hier kommt auch Pflanzen, Tieren, Gewässer und Gesteine. Alles, was ohne Menschen, also so entwickelt,
Natur braucht eigentlich nicht unsere Unterstützung. Sie entwickeln sich. Es war da schon immer, das wird bleiben. Wir Menschen vielleicht nicht. Wir sind für einige Jahre, für einige vielleicht 50, 60, 100 Jahre, maximal vielleicht 200, das ist ja viel. So viel leben wir auch nicht, aber die Natur ist Genau. immer da. Ja, und die Natur findet immer Antworten, die wir nicht gut finden können. Zum Beispiel, früher hätten wir keine Kenntnisse von Bakterien, die Kunststoff essen können. Aber jetzt hat Natur solche Bakterien und Enzymen auch entwickelt, die Kunststoff und Plastik essen können. Dadurch können sie die Natur können sich besser und schneller reinigen. Die Natur findet immer Wege, die wir können nicht finden. Das sollen wir verstehen. Und da sollen wir auch leben. Genau, richtig. Wir müssen auch, Wenn Sie der Begriffe der Natur suchen, dann ich habe etwas. Die Natur ist die gesamte räumliche Umgebung, in der Menschen, Tiere und Pflanzen leben, mit der Grundelementen wie Wasser, Luft und Pflanzen. Das ist die Begriff der Natur. Und ohne Menschheit ist die Natur auch bleibt Natur. Aber ohne sie sind die Menschheit nicht möglich oder wir können das Leben nicht vorstellen. Oder es wird auch gesagt, dass erst stirbt der Wald, dann der Mensch. Es bedeutet, wir sind total abhängig von der Natur. Aber Natur ohne die menschliche Eingriff, ohne menschlichen Eingriff, Natur ist Natur. Ja. richtig, so schon eigentlich. Wir sind alle in der Suche nach dem Glück. Wir alle wollen glücklich sein und das Leben gute Weise führen. Und wo finden wir Glück? Wir finden das nicht interessant, mein Gott. So cool, so gut ist es. Wir haben keine Zeit für diese Schönheit, für diese Freiheit. Einfach da zu sein, einfach einatmen, ausatmen, wäre vielleicht auch so schon. Aber das kommt nicht in Betracht. Wir sind sehr beschäftigt. Wir verdienen das Geld und wir verdienen nicht die Ruhe, Stille, vielleicht noch was Wichtiges sein könnte. Rudrax ist auch da inzwischen. Hallo Rudrax. Hallo, ich bitte um Verzeihung, dass ich heute mich eigentlich verspätet habe. Kein Problem. Alles zu seiner Zeit. Ja, Danke sehr. bitte. Also Natur, ja, Natur ist ein schöner Begriff hier, die wir hier betrachten können. Also Natur, wie Sie gesagt haben, das ist sehr wichtig für uns. Und ohne Natur können wir uns unser Leben gar nicht vorstellen. Also kann ich ja hier ganz einfach mit einem Satz sagen, dass wenn wir der Natur schaden, dann Natur schadet uns. Also sollten wir eigentlich jeden Tag was machen für die Natur tun und dann können wir ja auch unser Leben gegenseitig verschönern. Sehr schön. Sehr gut. Ja, natürlich. Wir sollten sowas entscheiden. Wenn wir Entscheidungen treffen, dann schaffen wir auch. Zum Beispiel können wir vielleicht pro Woche eine Pflanze pflanzen oder können wir ja auch die Pflanzen riesen. Tut mir leid. Ja, wenn wir einfach nicht anderen schaden, das bedeutet, wir schaden nicht anderen Menschen und auch nicht die Natur. Dann die Natur ist ja zufrieden, automatisch. Wir produzieren so viel, also CO2 und dann schaden wir die Natur. Und dann belästigen wir eigentlich die Umwelt.
Wir brauchen so viele Sachen, ich brauche das, ich kaufe das und dann wird das noch mehr produziert. Und man produziert, also wenn wir auch vielleicht auf Konsum ein bisschen verzichten, dann machen wir auch schon vieles für die Natur. Aber heutzutage können wir ja es auch sehen, dass viele Leute davon nicht bewusst sind. Also die eigentlich mögen Geld zu verdienen und die rennen immer nach dem Geld. Also sie haben eigentlich keine Zeit für Natur oder sich selbst und dadurch schaden sie der Natur. Also am Ende. sie bedeutet eigentlich wir. Wir sind diese sie. Ja, genau, die Leute. Sie bedeutet du, sie bedeutet ich. Wir Genau, wollen genau. nur also darauf konzentrieren, irgendwie wie wir Geld kriegen. Das ist auch nicht falsch, aber ein bisschen Zeit zu sich schenken wäre vielleicht noch besser. Und wenn wir Zeit mit der Natur, in der Natur verbringen, dann vielleicht etwas unwichtig, das wir gerade tun, vielleicht verzichten wir darauf auch. Automatisch. Wir sollten so unendlich dankbar für die Natur sein. Sie hilft uns so. Wir Noch können ja jemand? hier auch ein Beispiel annehmen. Zum Ja, Beispiel, ja, ein paar Leute, die rauchen. Also Rauchen ist immer schädlich für das Leben und die Natur. Und wenn wir rauchen, produzieren wir so viel Carbon Dioxid und danach als Resultant gibt es ja so viele Luftverschmutzung am Ende. Und das geht doch gar nicht. Ja, kann man sagen, aber dann so können wir auch nicht hinweisen. Also die Raucher sagen, hallo, du frisst Fleisch, du bist schuld dran. Also eigentlich, das kann alles sein, nicht nur Rauchen. Vielleicht man Ja, das war frisst nur ein Fleisch. Beispiel. Oder es gibt hunderte Sachen, die wir tun, auf die wir vielleicht verzichten können. Wir können nicht eine bestimmte Gruppe so hindeuten, dass sie sind schuld dran. Wir alle vielleicht. Und wenn wir eigentlich, das ist auch gut, wenn wir über die Natur sprechen, dann helfen wir auch einander. Wir informieren, was da ist. Und wir bekommen gute Ideen. Wenn man über die Natur spricht, dann spricht man auch automatisch über die Umwelt. Und dann werden wir bewusst. Und dann leben wir vielleicht noch bewusster. Dann helfen wir auch so gegenseitig. Also wenn wir etwas eigentlich machen wollen, dann sollten wir darüber sprechen. So wird eigentlich Atmosphäre geschafft. Irgendjemand hat am Anfang gesagt, dass Anil hat das gesagt, ich bin in Deutschland. Hier gibt es Natur und die Menschen fahren Fahrrad. Wir nicht hier in Indien. Einige schon, aber die meisten nicht. Weil wir die Wichtigkeit von Natur nicht verstanden haben. Wir denken, dass wir glücklich sind, aber vielleicht die Natur lacht über uns. Sie sind glücklich mit diesen Materialien, Sachen, Dingen und was großer Schatz, das überall ist. Sie haben keine Zeit für das. Also das wäre wie ein Kind. Das Kind weint die ganze Zeit für ein Zeug. Aber was Großes, noch Wichtiges überall gibt, sieht nicht. Das einfach. Also wir auch, wir Menschen, wir sagen, dass wir sind also am intelligentesten auf dem Planeten. Aber trotzdem, diese intelligenten Menschen also wissen nicht vielleicht, was noch besser sein könnte. Wir haben auch Kunal inzwischen. Hallo Kunal, oder noch jemand? Hallo, guten Tag. Guten Tag. Ja. Also, ich würde mal sagen, dass Natur, wie Sie schon gesagt haben, ist sehr, sehr wichtig. Und was im Moment haben wir sozusagen ein Problem, ist auch wegen der Natur. Oder kann man sagen, wir haben noch nicht viel Wert auf Natur gelegt, deswegen leiden wir an solchen Problemen. Nicht nur Corona, ich meine, sondern auch es gibt andere Probleme, zum Beispiel
Schmutzung oder kann man sagen Luftverschmutzung und Lärm. Es gibt zahlreiche Sachen. Eigentlich, was der Menschheit in der letzten, kann man sagen, Jahrhundert gemacht hat mit der Natur, ist sehr, sehr schlecht. Zwei Weltkriege haben wir geführt und im Namen der Experimentenforschung haben wir alles zerstört. Und jetzt vielleicht lernen wir bis jetzt nicht, brauchen wir noch viel Zeit. Aber wenn wir die alte Wissenschaft oder die Religion einmal sehen oder die heiligen Bücher lesen, verstehen wir das, wie viel Wert wurde damals gelegt auf diesen Sachen, Umwelt und so weiter. Zum Beispiel im Hinduismus, es wird alle Sachen, zum Beispiel die Bäume, die Tiere, wurden mit dem Gott verbunden, weil diese Sachen sehr, sehr wichtig sind für die Bilanz zu halten. Und vielleicht haben wir die Kultur oder die alte Wissen schon verlieren, weil wir nicht stolz auf unsere Kultur. Ich weiß nicht warum, wegen der Kolonialismus oder anderen Sachen, das wurde passiert. Aber wir möchten, wenn wir die Umgebung oder die Natur oder es gibt zahlreiche Namen für eine Sache. Oder wenn wir uns schützen, eigentlich Natur hat schon eigene Wege, um sich wiederzuholen, um sich wieder das Gleichgewicht zu halten. Aber als Menschheit haben wir keine Sachen. Das ist schon bewiesen in der Pandemiezeit, in der Corona-Zeit. So, wenn wir unsere Umgebung oder unsere Gesundheit oder die Menschheit sich schützen, sollten wir die Natur respektieren. Und es gibt zahlreiche Wege. Wir brauchen nicht viel Geld ausgeben oder so. Nein, wir sollten mit Kleinigkeiten können wir anfangen. Zum Beispiel Bäume, Pflanzen und auch Tiere respektieren und auch, was wir nicht brauchen, nicht kaufen. Eigentlich wegen dieses Online-Still, zum Beispiel Amazon und so weiter. Natürlich sollten wir kaufen, was wir brauchen, aber es gibt auch viele Menschen auf der Erde, die kaufen, egal, sie brauchen das gar nicht und sie pausenlos das kaufen. Das sollte gestoppt werden und so können wir mit diesen Kleinigkeiten die Natur ein bisschen unterstützen. Ja. Wunderbar. Ich So wollte schon gesprochen. Ich stimme mit Kunal und Rudraksh total zu, aber muss hier eine wichtige und sehr umstreitende Frage stellen. Und Gerne bitte. wir alle sagen das, ja, wir unterstützen die Natur und wir unterstützen alle Möglichkeiten, wie wir die Natur unterstützen so können. Aber wenn die Regierung die Preis von Benzin oder Benzin und andere Produkte, die Natur schaden können, erhöhen, dann können wir das nicht tolerieren. Und wir sind gegen Regierung. Das haben wir schon vielmal gesehen, dass wir sehen, dass nein, das verdient der Regierung, aber die Regierung unterstützt auch die Entwicklung der Solarenergie durch, sie geben das Geld aus und sie unterstützen Solarentwicklung, wie man das machen kann. Aber das verstehen die Leute nicht. Sie verstehen das, ja, wenn ich etwas höheres ausgeben sollen, einen höheren Preis ausgeben sollen, dann die Regierung ist schuld daran. Und das sollen wir nicht unterstützen und das sollen wir wechseln. Das hat schon vielmal passiert. Und ich bin der Meinung, dass wir sollen verstehen, dass wir bezahlen. Kurz, aber dann verdienen wir diese Vorteile in der Zukunft. Und das vielleicht können nicht viele verstehen. Ich gebe ein Beispiel dafür. Es gibt ein fremdes Paar, die in Indien wohnen. Und sie hatten ein Landstück erworben, wie ein Wüste war. Oder wie eine Wüste war. Und sie haben dieses Landstück entwickelt und nach 12 Jahren
es ist wie ein Dschungel. Und da früher regnete es weniger dort. Aber jetzt haben sie keine Dürre in diesem Landgebiet. Und das sollen wir verstehen. Eine Fremde könnte es verstehen und das verstehen wir gar nicht. Und wir sind gegen eine Regierung, die dafür Unterstützung machen wollte. Ja, Sie haben recht, natürlich, wir können viel schaffen. Also in 12 Jahren wurde das Dschungel, das ist wunderbar. Und da erinnere ich auch eigentlich, wir machen auch das. Also vor 12 Jahren eigentlich, die gleiche Zeit, wir bei uns im Dorf, wir haben eigentlich damals 250 Pflanzen gepflanzt und sie sind jetzt schon Bäume. Also wir haben auch einen kleinen Dschungel gemacht. Gaurav? Also Ja, in 12 Jahren aber, kann man ja schaffen, das ist wunderbar. Also ich habe das gerade erinnert. aber meine Frage ist jetzt, dass wie viele von uns sind bereit, für Benzin 200 Rupien pro Liter zu bezahlen? Das Also, sollen wir uns fragen. Sind Niemand. wir bereit dafür? niemand ist dafür bereit. Gaurav, wir Aber können vielleicht wir, Schritt für Schritt. An einem Tag wird das alles nicht wunderbar gemacht. Aber wir diskutieren darüber. Das bedeutet, wir sind eigentlich verantwortlich. Wir verstehen, deshalb haben wir auch das Thema genommen. Also wir... nein, ich stimme Sie nicht zu, weil in Norwegen und diese 4 Ländern, die wir auf Englisch sagen, Norwegen, Finnland, und sie sind eine Gruppe von 4 Ländern. Ja, und sie haben in einem Tag, Leute sagen, das Rombild ist nicht einem Tag gebaut, aber in einem Tag haben sie den Preis von Benzin erhöht. Sie haben eine Umweltsteuer. Und jetzt kostet es 200 Rupien in Norwegen. Und nach 5 Jahren. So reif sind wir noch. Ja, und wir alle wollen, dass wir sollen alle Möglichkeiten haben wie in Norwegen. Ausbildung ist frei, Bildungssystem ist frei, der Transport ist frei. Wir wollen, alle wollen das haben, aber dafür bezahlen? Nein, wir bezahlen das nicht. Wird gemacht. Wenn wir es einmal aber probiert haben, wie Gas Subsidy, das haben Leute haben daran mitgemacht, teilgenommen. Und das sollen wir probieren. Wir schaffen aber das. ich möchte das antworten. Warum können wir nicht 200 Rupien pro Liter Benzin bezahlen? Da sollte nicht da sein im Moment. Es gibt eine Gründe, zum Beispiel die Wirtschaft von Indien ist nicht so groß, ist im Moment nicht so reich. Wenn wir Benzin 200 Rupien pro Liter haben, dann wird die Entwicklungsprozess kaputt. Eigentlich, wenn Sie das gehört haben, Premierminister Modi hat das angekündigt, dass 80 Crore Menschen in Indien werden von diesem Konjunkturpaket benefitiert. Das heißt, 80 Crore Menschen sind nicht reich hier, um zweimal Butter und Brot zu schaffen. So, wenn wir 200 Rupien pro Liter Benzin haben in Indien, dann wird die Situation noch schlimmer in Indien sein. So deswegen können wir nicht Indien mit Norwegen so einfach vergleichen. Dann wird die Situation sehr, sehr schlecht. Diejenigen, die bezahlen können, sollten vielleicht auch bezahlen, aber das kann man nicht so allgemein lernen. Und plötzlich geht das gar nicht. Okay. Ja, Freunde, es kommt auch dann auch vielleicht... Ja, hallo, möchte ich nur zusammenfassen. Zusammenfassen möchte ich sagen, dass alle schimpfen einander, alle wir, wir diskutieren hier. Also, wir diskutieren, nicht schimpfen. Schon okay. Wir sind Jugendlichen. Wenn wir hier einander nicht schimpfen, dann sollten wir zu Hause schimpfen. Das ist eine gute Plattform. Wir können heiß diskutieren. Das bedeutet nicht, dass wir also falsche Gedanken haben. Wir sagen unsere Meinungen. Das ist offen für uns alle. Das ist kein Problem. Und so finden wir auch Wege.
Okay, dann Hallo? benutze ich kritisiert. Jeder Person kritisiert diese schlimme Situation, aber niemand achtet darauf, solche Situationen zu verbessern. Ich Das ist möchte nur auch sagen, ja, Shubham, ja, Sie ja, können das nochmals haben Sie verallgemeinert. Sie sagen, niemand macht. Es gibt Menschen, die schon machen. Ich habe Ihnen gerade gesagt, ich habe vor 12 Jahren 250 Bäume gepflanzt. Jetzt haben wir einen kleinen Dschungel schon. Und er sagt, dass eine Frau schon macht das. Also niemand und alle, das geht nicht. Es gibt Menschen, sie machen, aber wir haben keine Zeit. Wir gucken das nicht. Wir wollen das nicht sehen. Warum? Weil wir so beschäftigt sind. Wir verdienen Aber das wir nicht. machen das, wir alle machen das eigentlich. Als Ja. Steuer bezahlen wir alles. So wir alle machen das als Steuer. Natürlich. Wir alle sind gute Menschen. Wir machen schon, aber wir können noch besser werden. aber Dann trotz jeder Diwali kaufen wir irgendeine neue elektronische Geräte statt irgendeine umweltfreundliche Sache. wir versuchen natürlich. Wir informieren einander. Manchmal, wir haben nicht genug Information. Manchmal, dann machen wir einfach nicht. Aber wir werden informiert. Unsere Freunde machen etwas Gutes. Wir schätzen, wir loben. Sehr gut. Das bedeutet auch, dass wir helfen, die Gesellschaft. Es gibt ja vielleicht auch noch einige Menschen, die sprechen wollen. Ja. Ich checke mal. Hallo? Wenn sie nicht sprechen, dann machen wir weiter diese Weise auch. Also Rina, Frau Sharma oder... Hallo? Ja, bitte. Ja. Bitte. Heute Thema ist Nature. Nature is sehr gut für alle Menschen und leben in der Welt. Nature gibt viele gute Dinge. Am Morgen wir haben gut für Gesundheit laufen. Vogel klingt sehr gut für Ihren. Blumsin sehr schon. In Norwegen ist Nordlicht am Himmel sehen. Das ist sehr gut. Im Berg. Wir bekommen gut Natur Wasser. Plastik Tüten ist nicht gut für Nature und leben in der Welt. Viel Versuche exterieren CO2. Das ist nicht gut für Nature. In Ausländern wir folgen die Euro-Norms. Heutzutage wir folgen die Elektrofahrzeuge. Wir haben die Natursperren. Danke, dass Sie mir eine Chance geben. Hello, sir. Mute. Irgendwie Wir sind auf Show-Mode. Ja, also ich habe einfach gefragt, Kamal, wo wohnen Sie? In Schweden? Yeah. No, ich wohne in German, Oh, in Deutschland. Okay, klar. Deutschland. Okay, gut. darf ich ja auch was zur Zusammenfassung sagen? Ja, warum nicht? Ja, Wir haben noch Zeit. Zur Zusammenfassung will ich ja nur sagen, dass wir auf die Probleme achten und darauf auch wir eigentlich jeden Tag einen Schritt nehmen. Und so können wir ja auch die Dinge verzichten, die wir nicht wollen und die Probleme ganz einfach einpacken. Und wenn wir zusammen sind, dann können wir ja eigentlich alles schaffen. Also bin ich der Meinung, dass Natur uns sehr wichtig ist und deswegen brauchen wir die Natur immer dabei und brauchen wir sie wie unsere Mutter. Also, wenn wir uns um die Natur kümmern, dann kümmert die Natur sich um uns. Sehr gut, sehr schön. Wir lieben unsere Familie, wir lieben unsere Freunde, wir lieben natürlich Verwandten, Bekannten und einander. Wir sollten auch mal uns selbst lieben. Ja, wir verdienen vielleicht auch sowas. Freunde, wir sollten ein bisschen Zeit vielleicht in der Natur verbringen und irgendwann in der Natur sein und sich umarmen. Zeit geben, Zeit gönnen, dann
werden wir vielleicht noch glücklicher. Noch jemand? Frau Sharma, würden Sie auch dazu was sagen, bitte? Gar nicht. Ja, Ja. gerne. Warum nicht? Bitte. Rina Zuerst- und Frau Sharma wollen zuerst was sagen. Bitte schon, Sie haben vielleicht Ja. noch nicht gesprochen. Ja, Bitte. habe die Diskussion gehört. Wir sollten die anderen nicht kritisieren, weil man braucht persönliche Mühe zu geben. Wie haben Sie, Herr Seni, haben Sie gesagt, dass Sie haben 52 Bäume gebaut und das ist ja toll, weil Sie dadurch machen Sie unsere Umgebung, unsere Luft sauber und in diese Wege können wir persönliche Mühe geben. Wir können einfach einen Baum, eine Pflanze bauen. Und wie haben die Leute früher gemacht? Sie haben einige Bäume wie Pipal, Bargat, Banyan und diese Amla, Tulsi haben sie wie eine örtliche Pflanze angeboten. Und diese Wege hatten sie diese Bäume geschützt. Und das ist ja eine Wege, dass wir brauchen unbedingt diese Bäume zu leben. Gestern habe ich ein Buch gelesen, hier ein Fahrer von Deutschland hat geschrieben, dass hat nach Jaisalmer gegangen und hat so geschrieben, dass hier sehe ich Staub auf Staub mit keiner Pflanze. Und konnte nicht das vorstellen, dass wie kann man ohne Pflanze, ohne diese Natur, wie kann man leben führen. Und das war für ihn sehr, sehr, wie sagt man, schrecklich, dass ja, wie wollen die Menschen hier? Und das können wir einfach sehen, dass das Leben ist nicht so gesundlich, nicht so sicher ohne Bäume. Das war alles von meiner Seite. Vielen Dank. Sie sind wieder auf Stumm-Mode. Rina, Sie wollten auch was sagen vielleicht? Ja, Bitte. Unser heutiges Thema ist sehr interessantes Thema, seit in der Natur. Meiner Meinung nach, wer möchte nicht Zeit in der Natur verbringen wollten. Und weil es uns unheimlich glücklich macht. Eine Spaziergang in der Natur oder liegen am Strand oder im Berge oder nur in einem Garten Zeit verbringen, mögen alle. Ich möchte nur die positive Wirkungen von Natur sagen hier. Es gibt uns Vitamin D. Vitamin D ist ein lebensnotwendig Vitamin für uns und es bildet unser Immunsystem. Diese Vitamin können wir unter Sonnenlicht kostenlos finden. Dann, wenn wir unsere Körper in der Natur bewegen, es ist sehr gesundlich für uns. Es regt unser Körper und Geist an. Wir haben auch weniger, es abbaut Stress, Depressionen senkt und macht uns wir entspannen uns auch. So, das ist alles von mir. Dankeschön. Ja, schon. Vielen lieben Dank. Also, so gute Ideen, Meinungen haben wir. Es ist so cool, dass wir jeden Tag uns hier treffen. Also, unheimlich gut, unheimlich glücklich. Wir sind oder wir sollen vielleicht unendlich dankbar sein und ein waches Herz haben, neugierig vielleicht, Neugierde wecken.
wenn wir offene Augen haben, gute Ohren, dass wir hören können, dann vielleicht bekommen wir einen Anruf oder Ruf von Natur und dann können wir vielleicht den Ruf folgen und vielleicht macht das Leben noch Freude. Das wird natürlich sehr hilfreich, wird gut für alles. Danke, vielen lieben Dank, Freunde. Wir würden, in viele Filmen auch jetzt, wir haben gesehen, dass viele Ärzte empfehlen, in der Natur Zeit zu verbringen, wenn ein Mann nicht sich gut fühlt. Natürlich. Das ist wunderbar. Wir wollen eigentlich noch und noch sprechen. Das Thema ist ja wunderbar. Aber die Zeit ist um. Wir treffen uns jetzt morgen wieder um 12 Uhr. Ja. Vielen lieben Dank. Manchmal Thema ist so interessant, dass wir finden diese Zeit ja sehr weniger als braucht. Ja. Ja. Okay. Ja, schon. Morgen, Diese Frau Thema- Sharma, morgen bekommen Sie also die Chance am Anfang. Ja. Dann schon. Am Anfang da. Okay. Vielen lieben Dank. Sind alle Auf da Wiederhören. in WhatsApp-Gruppe, wenn jemand braucht? Ja. Okay. Wenn jemand da in WhatsApp-Gruppe sein will, dann kann ich ja auch hinzufügen. Die Nummer haben Sie vielleicht schon. Okay. Danke schon. Auf Bis morgen, Wiederhören. Freunde. Cheers. Auf Wiederhören. Auf Wiedersehen. Auf Wiederhören. Auf Wiedersehen. Bis morgen. Tschüss, bis morgen. Tschüss.